Nei. Das kommt ins Video. Mal schauen. Auf 100%. Was bietest du mir, wenn es in Video kommt? Ein 5 lieber. Also her damit, dann kommt's. Ehrenbruderbasis, 5 lieber. Ja. Dankeschön vielmals. Ich komme ins Video. Ja, versprochen. Hast du jetzt 5 Franken dafür gezahlt? Ich grüße alle meine Kollegen. Salli zusammen, hier ist der Lionel. Ich bin heute in Solothurn und schaue mal, was die Solothurnerinnen und Solothurner auf politische Sachen oder auch einfach bei allgemeinen Quiz- und Wissensfragen so zu bieten haben. Viel Spaß! Vielen Dank, dass du dir kurz Zeit nimmst für das. Wir erinnern uns ans letzte Jahr. Du hast gesagt, in Solothurn ist man gut angezogen und ich bin zu schlecht angezogen für das. Kleiderstil würde ich jetzt mal sagen, das ist etwas. Also so wie du, ist schon mal kritisch. Das ist unerwünscht Genau, hier. ja, würde ich jetzt nicht machen. So hat sich das Blatt gewendet, kann man sagen. Schön, bist du wieder mal bei mir im Video. Freut mich auch, dich wieder mal zu sehen, Lionel. Was sollte man als Nicht-Solothurner über Solothurn wissen? Aarenmühle muss man kennen. Man muss wissen, wo man etwas trinken. Trinken wir schon ziemlich die ganze Zeit. Die Stadt auch respektieren und sich anständig verhalten. Wenn wir uns alle drei schnell verbeugen, irgendwie so ein bisschen führen nicht, okay. Frauen in Solothurn sind nicht schön geworden und der Kleidergeschmack mittlerweile auch nicht, wie ich jetzt gerade kann feststellen kann. Aber sonst hat sich relativ viel gemacht. Wir wollen immer noch Autos schaffen. Eher Grenchen, wo Grenchen? Also warte mal, letztes Jahr war es das Alte gewesen, dieses Jahr wird es Grenchen. Was hat jetzt Grenchen wieder verbrochen? Ja, also Grenchen zählen wir nicht als Kanton Solothurn für uns, ja. Finanziell bringt es uns schon ein bisschen viel, aber sonst rendiert es eigentlich nicht so. Er denkt nur ans Geld, er ist der beste Schweizer wie wir zwei, weißt du? Kannst du uns mal bitte drei Adjektive über Olten sagen? Adjektiv? Ah, scheiße. Warte schnell, ich muss schnell zurück. Primarschule, Grundschule und. Sag uns einfach drei Adjektive über Olten. Das Adjektiv ist voll. Hässlich. Grusig. Nicht schön. Leer. Ein Oltner läuft durch die Stadt Solothurn, er ist als Oltner erkennbar. Was passiert? Ist kritisch. Wirklich? Also am besten müssen sie Burger mitbringen. Wahrscheinlich gibt es auch gute Burger. Wie viel ist 1% von 100? Lionel, du machst mich richtig verlegen. Nein, komm, das schaffen wir jetzt, das schaffen wir. Einer von 100. 1% von 100 ist wie viel? Ja, 1% von 100 ist 1%. Ja, das stimmt, aber welche Zahl ergibt das? 1000. 1% von 100 ist 1000. Ja. Für was steht denn FDP? Das kann jetzt Can sagen. Can, komm schnell! FDP! Nein, das sind die, die für Köln haben. Ich kann mich hier gerade komplett gar nicht mit der FDP identifizieren, weil ich bin komplett SVP. SVP? Sicher, ja. Absolut, oder? 100%. Warum? Ja, ich muss mich selber auch wollen ausschaffen. Das ist das Ziel von mir. Also, du hast da keinen Schweizer Pass? Doch, ja, einen. Ja, dann kannst du ja gar nicht mehr ausschaffen. Aber dann kann ich mich nicht mehr ausschaffen. Ja. Wie sieht es bei dir aus? Was stört dich am allermeisten an der Schweiz? Also, dass Tabakwaren ab 18 sind. Also wenn man sich überlegt, dass eigentlich Basel, also Basel-Stadt und Basel-Land auch zu Solothurn gehören. Ihr habt da so expansive Gedanken schon fast. Ah, ja, natürlich. Ich möchte eigentlich nicht Schweizer Eidgenossenschaft, ich möchte eigentlich Kanton Solothurn als eigener Staat. Und wir sind eure Untertanen? Ja. Wann findet denn der Angriff auf die Schweiz statt? Ja, es kommt auch ein bisschen darauf an, auch wenn ich fertig studiert habe, weil ich muss das auch anführen. Das heisst, es geht auch in ein paar Jahren. Du siehst dich als neuer Schweizer König? Ja. Was stört euch am meisten an der Schweiz? Olten. Wir zahlen sehr viel Steuern und haben wenig von dem eigentlich, was wir zahlen. Ich zahle auch viel Steuern, aber ich tue Bern quer subventionieren damit. Wie findet ihr denn das? Ja, das ist nicht okay. Das ist nicht Danke, dass ihr es mal sagt. Danke, weil wir zahlen wirklich viel dafür. Aber da können wir Berner auch nichts dafür. Doch. Nein, wir tun ja das nicht bestimmen. Ihr wählt die Politiker, die so ineffizient wirtschaften, dass wir nachher euch euren Wohlstand finanzieren müssen. Sagen wir es so, wenn ihr ein bisschen weniger SP und ein bisschen mehr FDP wählen würdet, hätten wir Basler eine weniger grosse Finanzlast zugunsten von Bern. Ja, das stimmt. Das ist wahr. Das war es mit dem Video aus Solothurn. Wenn es euch gefallen hat, dann bitte lasst einen Daumen nach oben und ein Abonnement da. Und bis nächste Woche. Tschüss!